Wo ist er denn nun hin? Rocky! Hallo, Kathi. Ist mein Bad etwa schon fertig? Los! Ich und du, Müllers Kuh. Müllers Esel, das bist du! Ich bin dran, ich bin dran. Los! Ich und du, Müllers Kuh. Oh nein! Vorderpfote vor, hinterpfote Seite. Hab's kapiert. Achtung, jetzt hinsetzen und Drehung! Ui! Oh! Ihr habt beide die nächste Stufe erreicht. Ja! Ich brauch jetzt ne Trinkpause. Ich krieg ihn, ich krieg ihn, ich krieg ihn! Siehst du, ich habe ihn. Keine Gans. Keine Gans. Auf jeden Fall keine Gans. Was ist mit denen dort? Ja, Gänse! Juhu! Die Gänse kommen! Oh! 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 Die Gänse kommen! Das wissen wir. Was jetzt? Jetzt drückst du den Schaufelhochknopf, drückst aufs Gas und gehst langsam von der Bremse. Schaufelhochknopf, aufs Gas drücken? Oh, Moment, die Bremse. Oh! Langsam! Zu viel Gas! Nein, das ist der Bohrerarm! Oh! Wo kommt der Hügel denn her? Oh! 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 Ich hab's geschafft! Es geht los! Oh! Marschel von oben! Oh! Entschuldigt. Ich dachte, die Rutsche wäre länger. Länger? Gute Idee. Oh je! Sinkt der Boden gerade ab oder steige ich auf? Der Ballon! Halt ihn fest! Frau Körnermeisterin, kommen Sie zurück! Marschel! Danke, Ryder. Super gefangen. Ryder? Hunde! Hunde hier runter! Oh! Paw Patrol in die Zentrale! Ryder braucht uns! Uh! Uh! Oh! Das war aber kein richtiges Tor! Oh! Marschel! Die Kürbisse! Oh! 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 Nein! Oh! Marschel! Pass auf! Oh! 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 Marschel! Ist alles in Ordnung? Nicht! Ah! Der Kürbis steht dir gut! Okay, Marschel! Genug Wasser! Was hast du gesagt? Dreh das Wasser ab! Marschel! Ops! Entschuldige, Rubble! Danke! Aber wenn ich baden will, gehe ich lieber in die Wanne! Wuh! Ryder! Problem am Strand! Problem! Wuh! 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 Ups! Noch mal Entschuldige! Wuh! Nochmal gut gegangen! Ups! Oder auch nicht! Wir müssen das Kätzchen finden! Ihre Besitzerin ist unterwegs! Zeit für deine Supernase, Chase! Ich brauche etwas, was nach ihr riecht! Ich habe ihr Bändchen! Aber sei vorsichtig damit! Sie ist da! Tch! Lang! Tch! Nielie! Beeil dich, wenn du mitfliegen willst! Keine Sorge, Flauschi! Wenn ihr zurück nach Norden fliegt, sehen wir dich wieder! Und wenn ihr wieder nach Süden fliegt, siehst du uns wieder! Und wenn ihr dann wieder nach Norden fliegt... Äh, Marschel! Flauschi muss jetzt los! Viel Glück! Flatter los! Dann kannst du sie noch einholen! Wiedersehen, Flauschi! Ich glaube, er will gar nicht weg! Wenn er jetzt nicht losfliegt, holt er die anderen nie ein! Ein Gänseküken gehört nun mal zu seiner Familie, Marschel! Was sollen wir tun? Ich weiß, was wir tun! Versprich mir, das Ding nicht zu hoch zu ziehen! Also, nicht höher als meine Nase! Marschel, du hast doch keine Höhenangst! Du bist vorhin auf das Bahnhofsdach geklettert! Okay, ich mach es! Ich hebe jetzt ab! Das ist gar nicht so hoch! Oh je! Das ist jetzt doch etwas hoch! Komm schon, Flauschi! Du musst fliegen! Flatter, flatter! Gut so, Flauschi! Du kannst es! Und denk dran, Flauschi! Hilfe holen ist ganz leicht! Ein Gänseruf reicht! Hier kommt Rubble! Rucki Zucki! Mit seiner neuen Katzenfreundin! Oh! Wem gehört sie denn? Niemand weiß es! Wir haben sie in der Bucht gefunden! Auf einem Spielzeugboot! Hm! Sie hat kein Halsband! Nein, nur dieses Bändchen! Will das kleine Mietzerkätzchen ein schönes, warmes Bad? Lass mich das machen! Kätzchen stellen sich manchmal ein bisschen an, Rubble! Nein, danke! Ich bade die kleine Süße schon! Prima! Das Wasser ist genau richtig! Gleich bist du wieder eine süße, saubere, kleine Mietzekatze! Da! Freust du dich? Kätzchen! Nein! Nicht! Komm zurück, mein süßes, kleines Bier! Wow! Paw Patrol zur Zentrale! Ryder hat angerufen! Oh, dann kann ich nicht in Ruhe zu Ende baden! Wie sag ich immer so gerne? Rubble ist der Retter! Zur Zentrale! Ryder braucht uns! Ich muss los! Tschuldig! In der letzten Kurve war ich etwas zu schnell! Paw Patrol zur Zentrale! Ryder braucht uns! Ja! Wartet auf mich! Hey Marshall, du warst diesmal nicht der Letzte Umso besser Hey Hagel, du warst diesmal nicht der Abenteuer Okay, dann mal los. Eins, zwei, drei, schieben. Schieben. Gesundheit. Hallo, könntet ihr Helferhunde mich hurtig hier herunterholen? Ich hänge in himmlischen Höhen. Hey, klingt wie ein anderer Wal. Gut möglich, Wale unterhalten sich immer mit Gesängen. Es ist ein anderer Wal. Es ist bestimmt seine Mutter. Sie schwimmt direkt auf uns zu. Gute Nachricht, deine Mama kommt. Habt ihr das gehört? Das war Kaylee. Chase, kannst du... Ein klarer Fall für Chase. Ich kann's kaum erwarten. Ich hab fleißig die Drehung geübt. Passt auf. Gut gefangen, Ryder. Hab ihn. Aber Marshal, die sind doch zu... Biegsam. Entschuldige, Kolenda. Nichts passiert. Marshal. Alles in Ordnung, Marshal? Oh nein. Ich kann nicht hinsehen. Ich kann nicht hinsehen. Aber ich muss hinsehen. Oh nein. Ich sollte lieber höher steigen. Hallo, kleines Hühnchen. Na, du bist aber ein süßes Tier. Ich bin hell... wach. Etwas. Wir könnten was spielen, während wir warten. Was haltet ihr von blinde Kuh? Okay. Ich suche, ich suche, ich suche. Zieh das über, dann kannst du versuchen, uns zu finden. Durch die Socke kannst du uns nicht riechen. Oh. Gute Idee. Blinde Kuh. Wo bist du, Skye? Aha. Da bist du. Hab dich, hab dich, hab dich. Guck mal, Zuma. Ich bin schon richtig gut im Windsurfen. Naja, vielleicht im Trockenwindsurfen. Es würde vielleicht mehr Spaß machen, wenn du damit ins Wasser gehst. Und nass werde? Ah, ah. Ich bin eher ein An-Land-Surfer. Achtung, Ball! Das war keine Absicht. Oh, hey, Rocky. Hast du Lust, Volleyball mit mir zu spielen? Ich hole ihn. Alles okay, flauschiges Kerlchen? Hey, Flauschi ist ein prima Name für dich. Zurück zu deiner Familie, Flauschi. Jetzt ist der Spiel in Zeit. Kein Uppar weit und breit. Papa, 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 Joe. Papa, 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 Joe. Papa, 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 Joe. Ja! Oh, ja, die Fellfreude sind immer dicht da. Wir halten zusammen, das ist doch klar. Ja! War klar. Hier, bitte sehr, Rocky. Ein Bad für dich allein. Wieso ich? Auf die Plätze, fertig. Ja! Paw Patrol zur Zentrale. Ryder braucht uns. Neuer Wettlauf zur Zentrale. Freunde, wir stecken diesmal ganz schön in der Klemme. Wartet auf mich! Oh! Oh! Oh!